So, bring mal mit. Guck mal jetzt hier, das ist das System. Der ist so dick in den Gummis drin, das ist wie so eine Gummifederung, dass der gar nicht runterrutscht durch sein Eigengewicht. So ist die Verriegelung offen, so und so ist sie zu und wenn du jetzt hier hochhebst, hängt er sich hier mit der Nase dahinter. Jetzt musst du den Inlader noch mal ein bisschen hochpumpen. Der ist hier ein bisschen abgepackt. Gut. Nimm mal das andere Montiereisen, das ist da, was da unten liegt, dass wir das ein bisschen hochheben können. Und nicht mit Schwung. Weiter, weiter.